Unser heutiges Ziel war Venegera auf der Westseite der Insel. Wie von den letzten Wanderungen gewohnt, waren wir warm angezogen. Aber heute verwöhnte uns die Sonne und wir konnten unsere Jacken bald ausziehen. In Barranco lo Secco liefen wir auf einer Fahrstraße, die stetig nach oben führte. Ab hier ging es nun auf einem Bergpfad weiter bis zum Übergang in den Barranco Venegera. Hier sieht man gut, dass die Südhänge alle braun und die Nordhänge grün sind. Es liegt wahrscheinlich daran, dass diese Hänge mehr Feuchtigkeit abbekommen. Das gleiche Bild nochmal, rechts braun, links grün. Hier der Blick auf das Tal, in dem wir bis hierher gelaufen sind. Eine kleine Verschnaufpause musste auch sein, bevor es die letzten Meter nach oben ging. Oben auf der Passhöhe wehte ein kräftiger Wind und beim Abstieg kam auch noch leichter Regen dazu und die Steine wurden rutschig. Unten im Tal war das Wetter wieder normal und in Richtung Venegera zeigte sich blauer Himmel. In Barranco führte ein breiter Fahrweg zurück. Auf der anderen Seite über den Berg bei San Nicolas hingen die Wolken tief und wir hörten den Lärm von einem Hubschrauber, der die Felswand vom Naturpark Pajonales abflog. Bald kam eine kleine Finca, auf deren Terrasse wir bei früheren Wanderungen immer eine Pause einlegten. Auf der linken Seite befinden sich die bekannten Azulejos, Felsformationen, die im Schatten heute recht farblos waren. Nachdem wir die Pfütze umgangen hatten, war es nicht mehr weit zum Dorf, und wir freuten uns auf die Einkehr und auf ein Glas Vino Tinto.